Also wir schaffen den, also der is gar nicht so schwer. Aber wir müssen den fast aus der Hütte locken. Hey, du! Verzieh dich, raus hier! Dein Glück. Aber ich hätte dir auch gerne die Fresse poliert. Kommt der außer? Weg mit der Waffe, weg damit! Geh außer! Ich mein's ernst, weg damit! Tu das nie wieder. Was ist denn los? Ja, hat wieder nicht funktioniert. Unser Erz haben wir schon noch. Ja. Steck das weg, steck es weg! Dein Glück. Aber ich... Hey, du! Ach, der hat en Haufen Klump. Dann rauben wir ihn aus. So. Jemand anders hat das gar nicht mitgekriegt. Is ja klasse, wir haben en Haufen Sachen gekriegt. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Das glaub ich nicht. Hey, du! Dein Glück. Aber ich hätte dir auch gerne die Fresse poliert. Warum weckst du mich? Willst du dich nochmal mit mir anlegen? Mach, dass du wegkommst. Wir sprechen uns noch. Das glaub ich aber nicht. So, und jetzt raus. Jetzt is jetzt unsere Hütte. So. Jetzt können wir da übernachten eigentlich. Oder die Kiste knacken. Ach, ja. So, dann hauen wir uns aufs Ohr und schlafen bis zum nächsten Morgen. So. Wir haben ja einiges gekriegt. Verlass dich auf jemanden und du bist vernachlässigt. Könnte man eigentlich auch noch verkaufen. War doch klar, dass das ärgerlich. Der braucht nix. Was war denn das? Zeig mir deine Ware. Such dir was aus. Ja. Mordrag hat keine Ware mehr. Dann mal wieder Hütte. Was machst du hier? Ich brenne den Reisschnaps, Junge. Hier, nimm 'ne Flasche, aber sag nichts Silas. Wie läuft das Schnapsbrennergeschäft? Ich kann kaum so viel nachlegen, wie die Kerle wegsaufen. Ist auch ganz gut so. Solange ich hier genug zu tun habe, lassen mich die Jungs vom Reislord in Ruhe. Was kannst du mir über den Reislord sagen? Er ist ein verdammtes Schwein. Seine Schläger suchen sich die Schwachen aus, um sie zur Arbeit auf den Feldern zu zwingen. Der Einzige, der sich wehren könnte, ist Horatio. Aber der hat mit Gewalt nichts am Hut. Ich hab mal gehört, wie er gesagt hat, er würde dem Reislord gerne den Schädel einschlagen. Aber das würde der nie tun. Seine Überzeugung hält ihn davon ab. So, was gibt's da oben? Schwebende Sachen und Silas. Wie läuft's denn so? Gut. Wir verkaufen hier unseren selbstgebrannten Reisschnaps für gutes Erz. Kommt ja auch genug rein. Wo sollen die Jungs ihr Erz auch sonst hinbringen? So, zum Trinken brauchen wir nix. Verdammt! So, da geht's auf die Dachterrasse. So, aber geben tut's da nix. Nee. Gehen wir wieder zurück oder gehen wir ins alte Lager zurück? Oder schauen wir nochmal auf die Missionen. Ach, da is wieder keiner da von denen. So, jetzt werden uns die Schläger wieder aufhalten. Eventuell. Hey du, du hast Glück. Du bekommst eine neue Chance. Diesmal solltest du's nicht vermasseln. Also, du gehst zum Reislord und dann bringst du schön brav allen Bauern ihr Wasser. Klar? Ja, holen wir uns halt Wasser. Lefty schickt mich. Ach so, was hat er gesagt? Ich soll den Bauern Wasser bringen. Gut, hier sind ein Dutzend Flaschen Wasser. Es gibt etwa doppelt so viele Bauern, also verteil sie gleichmäßig. Aber sicher doch. Ja, die Schläger, die müssen wir jetzt einmal bei Gelegenheit ein bissel aufmischen. Hoch. So, da ist der. Ich hab noch einmal über die Sache nachgedacht. Und? Ist dir was Besseres eingefallen? Ja, ich würde es mit dem Reislord und seinen Schlägern aufnehmen können. Du bist nicht der Erste, der das versucht. Ich werde den Reislord und seine Schläger fertig machen, wenn du mir dabei hilfst. Gut. Ich habe geschworen, nie wieder jemanden anzugreifen, aber nicht, es niemandem beizubringen. Ich bin ganz Ohr. Wenn du stark zuschlagen willst, kommt es auf die richtige Technik an. Das ist das Erste, was du beim Schmieden lernst. Lerne jeden Teil deines Arms, von der Schulter bis zum Handgelenk, gleichzeitig nach vorne schnellen zu lassen. Je besser die Technik, umso härter der Schlag. Du wirst es schnell raushaben. Ja, danke. Danke für deine Hilfe. Nutze dein Wissen für die gerechte Sache. Und nur dafür. So, jetzt hammer fünf Stärkepunkte gekriegt. Wenn mer uns mit den Schlägern anlegen, jetzt wenn mer einen angreifen, dann werden mit Sicherheit alle kommen. Ganz ruhig. Alles in Ordnung. Ganz ruhig. Alles in Ordnung. Das eine gute Idee war.